SRF Audio. Stellt euch vor, es gibt ein Ja in einer Volksabstimmung und dann heißt es plötzlich, egal was das Stimmvolk sagt, das Ja gilt nicht. Für uns in der Schweiz hört sich das ungewöhnlich an. Im Fürstentum Liechtenstein aber ist das möglich. Ganz legal. In Liechtenstein werden gerade Unterschriften gesammelt für eine Initiative, die Abtreibungen legalisieren will. Aber der Erbprinz Alois hat nun klargemacht, falls es in einer Volksabstimmung ein Ja geben würde, würde er sein Veto dagegen einlegen. Kann er das einfach so? Und wie kommt das bei der Bevölkerung im Fürstentum an? Das ist News Plus und ich bin Dominik Rolli. Eine Schwangerschaft abzubrechen, das ist in Liechtenstein heute verboten. Es gibt zwar Ausnahmen in Härtefällen, wie nach einer Vergewaltigung oder wenn das Leben der Mutter in Gefahr ist, aber sonst sind Abtreibungen nicht erlaubt. Frauenärztinnen dürfen ihre Patientinnen nicht einmal beraten, wenn es um einen möglichen Schwangerschaftsabbruch geht. Das will ein Initiativkomitee nun ändern. Es sammelt derzeit Unterschriften. 1000 müssen zusammenkommen, damit es eine Volksabstimmung gibt. Ja, also die Initiative Fristenlösung für Liechtenstein trägt es schon im Namen. Man will die Fristenlösung nach Schweizer Vorbild einführen, also dass bis zur 12. Schwangerschaftswoche ein Schwangerschaftsabbruch straffrei möglich ist, genauso wie in der Schweiz. David Seele kennt sich aus mit dem Thema. Er leitet das Ressort Politik bei der Liechtensteiner Zeitung Vaterland. In Liechtenstein kann man es nicht, das ist so. Es ist aber seit 2015 so, dass Abtreibungen im Ausland straffrei möglich sind für die Frauen. Also die bleiben dann in jedem Fall straffrei. Aber in Liechtenstein, da ist es tatsächlich so, dass es illegal ist. Also von einem Arzt kann man in Liechtenstein keine Abtreibung vornehmen lassen. Also es ist unter dem Strich die faktische Situation, Schwangerschaftsabbrüche in Liechtenstein sind nicht möglich. Wenn eine Frau abtreiben möchte, kann sie das also heute schon tun, ohne dafür belangt zu werden. Vorausgesetzt, sie macht es im Ausland, also zum Beispiel in der Schweiz, und sie muss die Kosten dafür selber übernehmen. Und das heißt, dass jedes Jahr mehrere Frauen ins Ausland gehen, um einen Schwangerschaftsabbruch vorzunehmen. Ganz genau, also das ist eigentlich Standard und man geht auch davon aus, dass es nicht irgendwie weniger Frauen sind, als wenn es jetzt in Liechtenstein erlaubt wäre. Das zeigen ja auch international verschiedene Umfragen. Wir haben aber keine Daten dazu, selbstverständlich. Also wir wissen es offiziell nicht. Man geht davon aus, anhand der Schweizer Zahlen, dass es vermutlich ungefähr 40 Frauen im Jahr sein dürften. Eine von ihnen ist Ramona. Sie hat sich für einen Schwangerschaftsabbruch entschieden, weil das Kind mit einer schweren Behinderung zur Welt gekommen wäre. Wir haben das ja beigebracht bekommen, dass das etwas ist, wo man nicht darf, eine Schwangerschaft abbrechen. Dadurch, dass es verboten ist, redet niemand darüber. Ramona fällt es schwer, über das Thema zu sprechen. In der SRF Rundschau hat sie sich aber dennoch vor die Kamera getraut. Wenn das angenommen würde, das würde alles ändern. Das würde für mich bedeuten, dass wir uns von niemandem sagen lassen, wie wir uns zum Entscheiden haben. Dass das jeder selber darf wählen. Dass jede Familie, die bis jetzt so ein Schicksal hatte, das können benennen und Platz finden in der Gesellschaft. Große Hoffnungen also in die Initiative, die jetzt aber gedämpft werden. In einem Interview mit dem Vaterland hat Erbprinz Alois seine Haltung zu Abtreibungen unmissverständlich klargemacht. Er hält das für nicht richtig und wird deshalb sein Veto einlegen, sollte die Initiative vom Stimmvolk angenommen werden. Für den Erbprinzen hat, Zitat, der Schutz des Lebens oberste Priorität. Eine Fristenlösung, dass also innerhalb einer bestimmten Frist, wie in der Schweiz 12 Wochen, ein Schwangerschaftsabbruch ohne weiteres möglich ist, würde aus Sicht des Fürstenhauses bedeuten,
dass dieser Schutz des Lebens in den ersten 12 Wochen der Schwangerschaft eben nicht vorhanden wäre. International wurde Liechtenstein für diese Haltung aber schon mehrfach kritisiert, dass es mit dem strengen Abtreibungsverbot ein wichtiges Frauenrecht verkennt. Auch bei der UNO musste Liechtenstein schon antraben deswegen. Aber das scheint den Erbprinzen nicht allzu fest zu kümmern. 2011 gab es in Liechtenstein schon einmal eine Abstimmung über Abtreibungen und schon da hat der Erbprinz mit einem Veto gedroht, sollte es ein Ja geben. Die Initiative wurde dann knapp abgelehnt und eine Umfrage des Liechtenstein-Instituts zeigte im Nachgang, viele sind gar nicht erst an die Urne gegangen, weil sie ihre Stimme für wertlos hielten. Nun greift das Fürstenhaus also wieder ein. Jetzt hat eben der Prinz angekündigt, dass er bei einem Ja zu dieser Fristenlösung sein Veto einlegen würde. Darf er das einfach so? Ja, das darf er. Das ist Teil unserer Staatsform. Liechtenstein kennt 2 Souveräne, Fürst und Volk. Fürst und Volk müssen sich einig sein, um ein Gesetz zu erlassen. Aber der Fürst, der hat das Vetorecht. Also wenn das Volk sich für etwas aussprechen sollte und der Fürst nicht mitmacht, dann wird das nicht passieren. Mit anderen Worten, die Fristenlösung für Schwangerschaftsabbrüche wird es in Liechtenstein so wohl nicht geben. Komme, was wolle. Für die Initiantinnen ist das natürlich eine große Enttäuschung. In einem Video, das das Komitee in den sozialen Medien geteilt hat, heißt es: Ganz ehrlich, wir haben es nicht ganz ausgeschlossen, dass es passiert. Trotzdem hätten wir erwartet, dass er zulässt, dass das Volk selber eine Meinung bilden kann, ohne dass die Ankündigung vom Veto gebraucht zu machen, die Meinungsbildung vom Volk beeinflusst. Ja, man hört's raus, ganz so überrascht sind die Initiantinnen der Fristenlösung nicht. Schließlich wissen sie ja, wie das politische System in Liechtenstein funktioniert. Das sagt auch David Seele. Es sei allgemein bekannt, welche Haltung der Erbprinz zu Abtreibungen habe. Darum haben viele damit gerechnet, dass er sein Veto einlegen werde. Andererseits gibt es auch viele überraschte Stimmen wegen dem Zeitpunkt. Also es ist doch außerordentlich früh. Es ist, wenn man sich das vor Augen hält, letztes Mal hat er es ungefähr 1 Monat vor der Volksabstimmung angekündigt. Dieses Mal werden wir vermutlich im November abstimmen. Also das ist noch eine sehr lange Zeit und er hat es jetzt wirklich zum Beginn der Unterschriftensammlung schon klar gemacht. Damit haben viele nicht gerechnet und ich halte das auch für sehr mutig aus Sicht des Fürstenhauses. Also das ist nicht ohne Risiko. Was denken Sie, was bezweckt das Fürstenhaus damit? Das ist eine gute Frage. Einerseits könnte man davon ausgehen, dass das Fürstenhaus klare Verhältnisse schaffen möchte, also Erwartungsmanagement betreiben möchte, den Leuten sagen, ihr könnt euch jetzt da schon stark einsetzen, aber seid euch einfach bewusst, wir werden zwar eine gesellschaftspolitische Debatte führen, aber mehr dann eben nicht. Das könnte sein. Es könnte auch sein, dass sich das Fürstenhaus nicht so sicher ist, wie es dieses Mal ausgeht. Wenn wir uns zurückerinnern, im 2011, da gab es eine ganz knappe Ablehnung. Mit 52% wurde das Gesetz dann abgelehnt. Und da könnte sich ja einiges getan haben. Also eventuell will man möglichst früh hier den Leuten signalisieren, wenn ihr dem zustimmen solltet, dann laufen wir eventuell wieder in die Richtung einer Staatskrise. Also das könnte auch eine Erklärung sein. Für mich ist es ehrlich gesagt nicht ganz logisch. Also wenn ich jetzt Berater des Erbprinzen wäre, dann hätte ich ihm gesagt, damit würde ich jetzt doch noch warten. Und Sie haben gesagt, Sie finden den Schritt auch mutig. Inwiefern? Ja, man muss sich bewusst sein, also bis letzte Woche konnte man sagen, es gibt jetzt eine Unterschriftensammlung zum Thema Fristenlösung. Wer dort unterschreibt, der ist dafür, die Fristenlösung einzuführen. Ab dem Moment, wo der Erbprinz sagt, er wird sein Veto einlegen, kann jede Unterschrift auch als Kritik an der Monarchie gewertet werden.
Genau da könnte auch auf der anderen Seite das Kalkül sein, dass man sagt, ja, gegen die Monarchie sind die Leute ja nicht, also eventuell unterschreiben dann nicht so viel. Es kann aber auch sein, dass genau das mobilisiert. Und wenn ich mir jetzt vorstelle, wir hatten das schon in Liechtenstein, dass Initiativen enorm viele Unterschriften hatten. Also bei uns braucht eine Gesetzesinitiative 1000 gültige Unterschriften. Wenn die jetzt 3000 Unterschriften sammeln sollten, dann wäre das schon fast ein Misstrauensvotum gegen das Fürstenhaus. Also da sehe ich das Risiko. Andererseits besteht ja auch die Möglichkeit, dass jetzt die Luft draußen ist bei diesem Thema. Denn zu viel Kritik an der Monarchie wollen die Liechtensteinerinnen und Liechtensteiner nicht äußern. Das zeigte sich nach der letzten Abstimmung über die Legalisierung von Schwangerschaftsabbrüchen 2011. Das Veto des Erbprinzen hatte damals auch schon manche Gemüter erhitzt. Es gab dann sogar eine Abstimmung darüber, ob das Vetorecht des Fürstenhauses eingeschränkt werden soll. Mit klarem Ausgang. Fast 70% der Stimmenden stellten sich hinter dieses Vetorecht des Erbprinzen. Ich denke, da spielt sehr viel Pragmatismus mit. Das war damals so, also nachdem er das Veto angedroht hatte im Jahr 2011 bei einer Initiative zur Einführung der Fristenlösung ebenfalls, da wurde dann im Nachhinein, ging da eine Debatte los und es wurde eine Initiative lanciert, um das Vetorecht einzuschränken. Darüber wurde dann 2012 abgestimmt und da war schon klar, also das Fürstenhaus hat klar gemacht, ohne dieses Vetorecht werden wir diese Zusammenarbeit, wenn man so will, beenden. Dann wird das Fürstenhaus Liechtenstein verlassen, weil man will nicht der Grüß-August sein, so wird das dann formuliert. Wenn man als Staatsoberhaupt fungiert, dann auch mit Einfluss und mit Macht. Das ist die Bedingung. Und die Liechtensteiner, die wissen, was sie an dieser Staatsform haben. Sie wissen, dass Liechtenstein als so kleines Land doch sehr fragil ist, international sich zu positionieren und das hat sich einfach über die vielen Jahre bewährt. Wir haben einen sehr großen Wohlstand, das sind alles Faktoren. Also die Unzufriedenheit insgesamt ist viel zu gering, als dass man wesentlich etwas an der Staatsform ändern wollte und deshalb, so erkläre ich es mir, dass dann die Zustimmung doch so groß war zum Vetorecht, also fast 70% haben sich dafür ausgesprochen, das beizubehalten. Das heißt aber nicht, dass so viele das auch toll finden, wenn das dann passiert. Also das wird schon kritisch gesehen. Keine legalen Abtreibungen also auf absehbare Zeit in Liechtenstein. Und doch hat der Erbprinz im Interview mit dem Vaterland auch etwas gesagt, das die Initiantinnen freuen dürfte. Er zeigte sich nämlich offen dafür, das Informationsverbot im Fürstentum aufzuheben. Dass also Frauen zumindest mal offen mit ihrem Arzt über das Thema sprechen können. Und was denken Sie, wie das Initiativkomitee jetzt vorgehen wird? Also wird man da versuchen, jetzt umso mehr die Leute zu überzeugen oder gibt man sich da jetzt geschlagen, ob diese Veto-Ankündigung? Geschlagen gibt man sich definitiv nicht. Man wusste, dass die Möglichkeit besteht, dass das passiert. Man dachte nicht, dass es so früh sein wird, dass er es ankündigt. Aber man hat natürlich damit gerechnet und man hat gehofft vor allem, dass der Erbprinz sich Zeit lässt und die Meinungen in der Bevölkerung verstärkt zur Kenntnis nimmt, um seine Meinung dann anzupassen. Da hat man sich jetzt getäuscht. Aber man wird natürlich nicht jetzt irgendwie alles hinwerfen. Also man wird die Unterschriftensammlung durchziehen. Man wird aber sicher auch bemüht sein, die Themen voneinander zu trennen. Also man wird bemüht sein zu sagen, wir wollen nicht, dass es als Misstrauensvotum verstanden wird. Wir wollen nicht über das Vetorecht diskutieren. Uns geht es einzig und allein um die Fristenlösung. Und das zeigt sich jetzt auch schon in den Reaktionen der politischen Parteien. Also vor allem die zwei großen Parteien haben betont, dass es wichtig ist, dass das Volk seine Meinung kundtut, weil das gehört dann schon dazu, zu dieser Staatsform. Also es ist nicht so, dass jetzt eine Veto-Ankündigung des Erbprinzen einfach eine Diskussion ersticken soll. Ja, auch wenn das von außen betrachtet natürlich schon ein wenig diesen Eindruck macht. Schwierige Frage zum Schluss. Ihre Einschätzung Stand heute, würde die Fristenlösung vom Stimmvolk angenommen werden? Was denken Sie? Das
Das ist wirklich eine schwierige Frage. Also Stand heute, wenn heute abgestimmt würde, gehe ich davon aus, ja. Ich gehe davon aus, dass diese Initiative angenommen würde, und zwar ganz einfach aus dem Grund, dass es vor 15 Jahren mit 52% knapp abgelehnt wurde, und damals hatte die Veto-Ankündigung vermutlich eine Auswirkung, und zwar war die Stimmbeteiligung sehr tief, also wirklich enorm tief für damalige Verhältnisse. Also ich bin überzeugt davon, dass eine große Mehrheit der Liechtensteiner Bevölkerung und auch der etablierten Politiker für die Einführung der Fristenlösung wäre. Man scheut sich höchstens vor der Konfrontation mit dem Fürstenhaus. Aber es hat sich in den letzten 15 Jahren einiges getan. Es ist eine ganze neue Generation dazugekommen. Ich gehe davon aus, heute würde die Abstimmung in einem Ja resultieren. Das sagt David Seele, Ressortleiter Politik bei der Liechtensteiner Zeitung Vaterland. Und damit sind wir am Schluss der heutigen News Plus Folge. Feedback nehmen wir sehr gerne entgegen, zum Beispiel per Mail an newsplus@srf.ch. Heute für euch am Werk waren Julius Schmid, Lea Sager und ich, Dominik Kohli. Das war ein Podcast von SRF, produziert im Auftrag der SRG.